Hey Freunde, willkommen zu einer kleinen, ja wie soll ich sagen, Twitch-Stream-Highlight-Runde, DayZ. Das war by the way mein erstes Mal DayZ mit meinem Kollegen. Falls ihr Bock habt auf weitere Highlights, dann schreibt es mir gerne in die Kommentare, lasst gerne eine positive Bewertung da, ich habe mir echt Mühe gegeben. Sorry für das Format, also für das Video-Format, das wird sich das nächste Mal wieder in 2K normal ändern. Also nächstes Mal seht ihr das dann wieder im richtigen Format. Also dann jetzt viel Spaß und bis zum nächsten Mal, ciao, ciao. So, ich bin wieder im Überlebenskampf. Ja, ich steu nochmal rein. Das kann ja noch eine ganz kranke Nummer heute werden. Ja. Vielleicht können wir fliehen. Fliehen? Der erste Escape for Taco? Warum ist mein T-Shirt so am Arsch? Der, geht's dir gut? Warum ist dein Sisch am Arsch? Du siehst so blass aus. Geht's dir gut? Ja? Der, du siehst aus wie eine Wasserleiche, du brauchst gar nichts sagen. Was lachst du? Okay. Ich lese das jetzt nicht mal auf, derger, viel Spaß. Okay, dann bring ich dich um. Ja, ja, mach lieber. Oh, ich muss kurz meine Birne essen. Stimmt, ich esse nochmal eine... Derger, ich habe eine scheiß Pflaume. Da ist nichts dran. Da ist noch nichts dran. Ja, ich bin satt. Ich habe komplett auf. Ja, ich bin komplett, ich bin grünen bei dir. Ach der, das ist ne... Ach der, ich habe eine Wasser... Es wird grad Tag, ne? Glaube ich. Oder... Nee, ist das so ein Untergang? Nee, Aufgang. Sicher? Boah, das ist ein schöner Mond hinter dir. Hinter dir. Wo? Siehst du den Mond? Ja, wir haben nicht mal Vollmond, Digi. Ja, der, ich weiß es auch. Im Laufschritt... Hinter mich, eine Reihe. Boah, ich bin so aggressiv. Ich würde grad so gerne einen knallen. Ey. Aha. Langsam. Langsam. Letztes Mal haben wir das Dorf übersehen. War das das? Ja. Nee, der ist irgendwo anders da, oder? Nein. Doch, guck mal, ist da hinten Wasser, oder? Wo? Weil dann, darunter, ist da unten Küste, oder? Weil dann sind wir woanders da. Nee. Oder ist da unten auch diese Fabrik? Bist du da im Keischen sporen? Ja, dann leck mich auch die Eier. Das ist aber bis jetzt Oli Khan geworden. Der hat braun Eier. Eier. Du bist immer meine Eier. Äh, du... Schnabbel dich, schnabbel dich, Schnupp. Ich hab die Brille, Digga. Guck mal. Hier, gönn dir. Boah, Zombie. Kräftig an. Ja, okay, Digga. Viel Spaß. Was? Komm doch! Wo bist du? Digga, du bist komplett durchgerannt. Komm her. Komm, wir ficken den jetzt. Du hast mich alleine kämpfen lassen, du Hund. Eieieie. Schlag ihn, Schlag ihn. Ja, es geht. Oh, fuck, Digga. Ich hab mich geschnitten am Glas. Oh, scheiße. Ey, ich wusste nicht, dass es geht. Ist das Game so realistisch? Ja. Oh. Ich hab eine Waffe. Ein Longhorn. Das hab ich noch nie gesehen. Zeig. Keine Muni. Scheiße, wie sieht der so kackt aus? Aller voll verrostet. Digga, die ist doch fast kaputt. Kannst du mir erzählen, was du willst? Muni ist das 308 Winchester. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Digga, du Wichser, ich wollte es besser nehmen. Ey, ich hab die ganze Zeit gespammt. Ah, da ist eine Wasserpumpe. Gib mir das Messer. Gleich, gleich, gleich. Die ist mal da weg. Ja, das bringt ja voll viel. Da musst du aber die Zombies killen. Gib mir, ja, mach ich. Okay, hier. Gib mir das Drexin. Kannst du auch deine Dose öffnen? Digga, das ist nur ein Küchenmesser, Mann. Aber du gibst mir auch einen Hapenmack, oder? Ja, natürlich. Natürlich, mein Bruder. Hallo? Ich geb dir mal ab. Hier. Boah, danke. Das war's. Ja, ey. Ich hab ja noch ein bisschen vom Reiß. Hä? Okay, grad müsste ich eigentlich eine Bombe geben. Dann mach das. Nee. Ja, du bist ja kein Verräter. Wir müssen ja zusammenhalten. Was lag da jetzt? Eine Kapuze. Oh. Baseball-Mütze. Oh. Und eine Sonnenbrünne ist hier, kannst du anziehen. Ja? Und? Boah, Junge. Boah, du siehst scharf aus. Ach du Scheiße. Du siehst scharf aus. Oh mein Gott, ey. Ja, das hat aber irgendwas. Jetzt seh ich aber aus wie eine Russe. Weißt du, was das Problem ist? Hä? Mein Spiel ist jetzt ein bisschen dunkler. Ja, ach so. Lass mal Brille tauschen. Ja? Ich glaub, die steht mir. Oh mein Gott. Nee. Nicht so geil. Aber bei mir. Obwohl. Doch, das hat was bei dir. Ja? Als ob du gleich in den Bus fahren würdest. Ja. Und was bist du? Ich muss noch überlegen. Als ob ich mir gleich eine Nase ziehen würde. Eine Spritze. Irgend sowas. Ja, doch, ja. Frankfurt, Digga. Frankfurt am Main lebt noch. Das kann sein. Das sind die Schritte. Es gibt sogar Frankfurt am Main in Russland. Das ist geil. Ja. Komm, boxen wir jetzt den Zombie um, oder? Aber warte, lass hier trinken. Jaja, aber erst müssen wir den Zombie umlegen. Nee. Oder, das ist gleich. Hier ist kein Zombie. Nee, nur da ganz hinten. Ja, das geht's. Jawohl. Jetzt schließt es nochmal zu. Nee. Da ist ein Zombie vor der Tür. Ach, du Scheiße. Ja. Das will ich nicht. Was? Ey. Ich bin tot. Ich bin tot. Du wichst hast mir einen Don gegeben. Ich bin tot. Ich bin tot. Nach einem Schlag. Ich bin tot. Okay, jetzt muss ich... Ah, der ist mir dunkel, ne? Mhm. Oh, nee. Das ist ja... Bittere Pille. Das ist belastend. Ey, der macht so viel Lärm. Wer? Du. Der, warum befolgt ihr mich, Alter? Frenn um dein Leben, wenn der Kummer noch dran geht. Du musst ihn killen, du musst ihn killen. Ich blute, ich blute. Du musst ihn killen. Ja? Ja, ich blute. Ich blute. Ich blute. Ja, okay, Digga. Stirb doch. Die alte Umheld so viel aus. Ach, mein Gott. Alter, Digga. Ey, ich hab einfach so viel Leben verloren. Okay, ich bin wieder dabei. Ach, Digga. Soll ich dir einen Stich geben? Nee. Oh, du kannst sie aber eigentlich häuten. Ach, Digga. Jetzt hat er uns wieder. Jetzt musst du den aber umlegen. Räden um dein Leben, wenn der Kummer-Mode angeht. Oh mein Gott. Fick dich. Fick dich. Ich kann nix machen. Mach die Tür auf. Mach die Tür auf, Digga. Ich kann nix machen. Digga, schlag ihn doch mal. Ja, okay. Viel. Boah, Alter. Hey, der rennt weg. Ja? Digga, warum machst du das? Bist du behindert? Digga, du lässt mich immer kämpfen, Digga. Du musst auch mal kämpfen. Digga, klar, ich will so einen Stich in deinem Herz haben. Du weißt schon, dass ich dich schneller killen kann. Ja. Jetzt kannst du ihn stechen mit dem Messer von hier. Ja, ja, dass ich auch klarst du bitte abbekomme, ne? Nein, mit der Waffe bekommst du keinen Schaden. Ich seh's. So, jetzt schleichen, schleichen. Ja, schleichen. Ruhig dich. Was machen wir denn als nächstes, Uwe? Da hinter dir, guck mal, der Zombie, der macht irgendwie spastische Bewegung. Der gegenüber, oder was? Ja, ja. Die Gisela. Die Gisela. Sag mal, bist du eigentlich die Pummel-Fee? Stacheldraht. Ach, du Scheiße. Ja, ich kann mich selbst fesseln. Mach das mal. Oder ich fessel dich jetzt. Ne, fessel mal dich selbst. Ich fessel dich. Ich renne, ne? Ne, ne. Ach, Digga, stimmt. Hier sind ja Apfelbäume. Ja, dann kannst du auf den Boden gucken. Da sind immer Bäume. Ne, Äpfel. Scheiße auf dich, Digga. Ich vergangelte Apfel. Ne. Hier ist ein frischer. Probieren. Ob rennst du denn jetzt? Du sollst nicht rennen. Digga, er frisst einfach vor meinen Augen. Wo gehst du denn hin, Mann? Ich sammel Früchte. Ich sammel Früchte. Ich seh's. Komm, wir haben einen Plan. Ja. Bitte fähig nicht rumeiern jetzt. Lass da rein, lass da rein, lass da rein. Du Wichser. Digga, ich dachte, wir spielen zusammen. Ich blute, ich blute, ich sterbe jetzt. Ich sterbe. Ich sterbe. Du musst den Raff auspacken. Ich sterbe. Hier, hier, hier bin ich. Ich sterbe. Hier, wo läufst du denn lang? Ich bin hinter dir. Ich kann nicht mehr rennen, ich sterbe und blute. Ja? Okay, dann ficken wir jetzt. Ja, fick den mal. Jetzt greif den an. Da ist noch einer. Ich kann nicht, ich blute, Mann. Okay, jetzt bleib stehen, sodass ich dich treffen kann. Oh, Digga, verfehlt. Ja, klar, ich bin nicht tot. Digga, du machst genauso weiter wie immer. Ich kann sie nicht treffen. Wie sonst immer. Du rennst weg, Digga. Ich kann sie nicht treffen. Ja, soll ich mich umbringen lassen? Ja, du musst in meine Richtung laufen. Komm, Marco. Alter. Du bist so ein Fisch. Scheiß auf dich. Ich geh meinen eigenen Weg. Digga, das kann doch nicht sein, Junge. Dass, wenn ich fünfmal sage, ich sterbe gleich. Dass du dann... Einfach mal wegrennen, weil es so lustig ist. Hallo, hallo. Okay, ich weiß nicht, wo du bist. Achso, hier. Komm hier rein, komm hier. Nee, ist auch offen. Mach zu, mach zu. Ah, alle offen. Oh mein Gott. Ich laufe raus. Komm, komm, komm. Ich komm. Oh mein Gott. Ich bin gleich tot. Ich bin gleich tot. Hier, hier. Hier oben, hier oben. Digga, wo bist du? Wo bist du lang? Ach, du bist noch nicht gelaufen. Ich bin tot. Ich versuch zu dir zu kommen. Wo bist du? Wo bist du? Ich bin tot. Ich mach das Licht an. Ich bin hinter dir. Lauf einfach. Sperr dich da rechts ein in der Hütte. Da sind auch lauter Zombies. Lass in den Waggon hier. Lass in den Waggon, lass in den Wegkommen. Ja, geh du alleine. Geh du da alleine. Ich kann nicht mehr rennen. Ich bin jetzt hier rechts rein. Digga, nimm die Scheiße aus der Hand. Was ist denn? Ich schlag dich. Nein, ich will einmal testen. Ich will mal gucken, wie das aussieht. Damit wir es bei anderen machen können. Nein, da komme ich aber nicht mehr raus. Ich kann nicht mehr raus. Ich habe doch ein Messer, Mann. Sicher? Das ist ja... Okay, dann versuch es mal. Nein, nein. Ey, Digga, bitte einmal. Nein. Digga, lass doch einmal testen. Dafür sind doch Spiele da. Ja, weil Digga, sonst habe ich auch umsonst Geld bezahlt. Was? Einmal, Digga. Dann wissen wir, wie das bei den anderen ist. Ob die sich lösen können oder nicht. Weil ich habe eh Messer dabei. Ich kann das aufmachen. Ja, okay. Dann machst du mal. Digga, jetzt hör doch mal auf. So, was jetzt... Kannst du dich... Ich kann mich rausfinden. Wie, rausfinden? Ja, ich kann mich rausfinden. Rausfinden? Wie geht das? Wie machst du das? Kurz zurückzuhalten. Ja, weil ich kann gar nichts machen, ne? Dagegen. Oder musst du dich schlagen? Ne, geht auch. Ah, doch. Junge. Ja, das würde ich dir niemals schaffen. Gib mir alles. Gib mir alles, was du hast. Ja, reicht jetzt. Ich will dir leben. Achso, sorry. Nein, Digga, dafür sind doch Spiele da. Du musst einmal wissen, wie das ist. Wir haben es doch getestet. Ich habe es doch getestet. Ich habe es doch getestet. Ich dachte schon, warum geht denn das jetzt weit? Alter, jetzt schneide ich mich wieder. Man. Jetzt habe ich gleich keinen Verband. Da müssen wir durchspielen, oder? Ach, Digga, scheiß drauf, Mann. Ja, fick deinen Stachelgrad. Ich habe gesagt, lass es liegen. Ich fasse nie wieder irgendwas Spitzes hin. Digga, hast du gerade gedacht, du fesselst mich wieder was? Ja, ich dachte, weil ich gerade eben, das wurde mir noch angezeigt. Auf einmal fessel ich mich selber. Boah, ich kann nicht mehr. Boah, ich kann nicht mehr. Aber Bruder, da musst du ja bei Vanille, musst du glaube ich richtig grinden, dass du das bekommst. Ich bin ja kinkst eigentlich mal hin zu überleben. Ja, deswegen. Oder du. Ich kann gar nicht erst dran denken. Was? Hä? Wenn ihr einer von uns überlebt, dann bekommst du dich das. Ja, guck, das ist immer dieselbe Scheiße mit dir. Immer denkst du, du bist der Macker in irgendwelchen Videospielen. Ja, was doch auch stimmt. Nee, stimmt nicht. Das sind ja keine Lüge-Geschichten. Ey, Digga. Ach, jetzt. Hör auf, hör auf, hör auf. Ich bin fast tot, Digga, hör auf. Naja, ich geb dir jetzt einen Donk. Okay. Ja, Digga, das bringt doch alles nichts. Jetzt hast du mich geschnitten schon wieder. Ja. Ey, du Wichsel. Okay, ich steig auf dich, ich schneide dich jetzt weg. Nein, okay, hör auf. Nein, lass doch, hörst du. Frieden, Frieden. Digga, bist du behindert? Bist du besoffen? Frieden, Frieden. Ich hab Frieden gesagt. Ey, Digga, ich hab zwei... Ey, ich will auch noch einmal. Ich hab zwei Schnitte. Ich hab zwei Schnitte. Ich hab auch einen Schnitten. Ich hab nur einen Verband. Du musst mich jetzt erstmal verbinden lassen. Warte, ich muss auch verbinden. Ich muss irgendwas zerhacken. Wie zerhacken? Nein, was soll Armband herstellen, Digga? Ey, Scheiße. Wo bist du denn, du Knitsch? Ich bin am Arsch. Ich bin am Arsch. Boah, ist doch schön, ey. Scheiße, ich will dir Leben Blut, Digga. Scheiße. Digga, ist das so schön. Ich find's echt schön mit dir. Das ist so romantisch auf die eine oder andere Weise. Kann ich das nicht weglegen? Digga, kann ich das nicht weglegen? Digga, das kam gerade rüber wie RTL. Mitten im Leben. Deine Stimmlage. Ja? Das war geil, ja. Ich hab's voll gefeiert. Das find ich irgendwie sexy. Ja, das macht mich auch ein bisschen geil, muss ich sagen. Wo gehen wir jetzt denn? Ach, Digga, Zombies kommen wieder, Mann. Weil du nicht langst. Achso, hab ich vergessen. Der ist doch gar kein Zombie. Ich pack hier in der Tür. Ich bin hier weg von dir. Wo bist du denn? Ich steck mich jetzt mit dem Zombie an, gerade. Nein, meine Sischle ist weg. Fuck. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Scheiße, Digga. Der hat mich einfach verprügelt, der Wichser. Ah, deine Stüche ist ruiniert. Deja, die ist kaputt, ne? Ja. Fuck. Deja, jetzt kann ich mich nicht mehr wählen. Du musst jetzt für mich kämpfen. Deja, du tust mir nicht gut, glaub ich. Du musst jetzt alles machen. Du tust mir, glaub ich, nicht gut. Scheiße. Ey, warte, gib mal kurz dein Messer. Ja, ja. Damit du mich wieder abschlechen kannst. Ne, ne, damit ich das, äh, hier, den Stock hier schärfen kann. Oder schärf du den gerade. Was gibst du mir dafür? Ein Kussi. Mach. Warte. Ja. Hä? Ich hab nichts gehört. Ja, scheiße auf der Stiege. Äh, wie ist das denn? Ey, jetzt bist, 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 bist wieder aggressiv geworden, hä? Weil du jetzt einen scharfen Stock hast. Äh. Ich hab auch was Scharfes in der Hose. Schwärbe, was? Das ist, äh, nochmal so ein anderes Ding. Ja? Hast du Chili-Soße in der Hosentasche? Ne. Was ganz anderes. Das ist eine Rohrgranate. Da ist ein Hund. Wo bist du? Irgendwo, häusend. Mann, Digga, du kannst doch nicht immer irgendwo verschwinden. Gib doch Calls. Du sagst doch gar nichts. Du gehst in irgendwelche kaputten Häuser rein. Was, ob's hier Lost Places wär? Für mich sind das grad hier Lost Places. Digga, du würdest dich so einscheißen, wär das in Real Life. Baustellenlampe. Oder wir müssen übel lange laufen, deswegen was Gutes finden, oder? Ja. Denke auch. Bis dahin sterben wir ja wieder. Ja. Weil du auf die Idee kommst, mich abzustechen. Ja, du hast mich, glaub ich, dreimal geschlagen, bevor ich irgendwas gemacht hab. Drei Fäuste hast du mir gegeben. Gar nix. Komm, lauf mir nach, Kollege. Mach nicht wieder, mach nicht wieder den Ego-Trip. Jetzt musst du auch mal auf mich hören, sonst hör ich immer nur um dich. Lass einmal eine Runde spielen, oder ob du auf mich wirst. Okay. Top. Machen wir. Gib mir bitte was zu essen. Nein, mir auch. Ich hab nichts zu essen. Und verhungert grad. Ja, das ist schlecht. Ich bin rot. Nee, bist du nicht. Ich denk, guck der Wix. Kommst du. Immer an der Straße folgen. Ja, aber ich bin verletzt, deswegen lauf ich langsamer. Ja, aber ich lauf doch auch schon langsam. Ja, aber ich lauf noch langsamer. Wo bist du denn verletzt? Mein Blut ist rot und mein Leben ist gelb. Hier bin ich. Nicht da. Straße entlang. Wie? Hör doch einmal auf meine Calls, Mann. Wo bist du? Ich seh dich nicht mehr. Ach der, du bist doch ein Spaß. Ich weiß nicht mehr, wo du bist. Ja, ich hab dich schon gesehen. Keine Sorge. Du Wichser. Ja, Digga, weil du nur Faxen machst die ganze Zeit. Was? Ich guck doch nur, Digga. Boah, ich hab einen breiten Monitor, ich seh das. Was? Okay, Digga, jetzt gibst du aber an. Warte, lass mich mal an den Happen haben. Ey, Digga, fängst du wieder an? Hier. Ja, dann S. Ich hab's dir gedroppt. Da ist aber nicht mehr so viel drin. Ja, wie viel gibst du mir? Ich hab dir vorhin schon davon abgegeben. Ist das respektlos. Ja, so, dass wir jetzt noch schnell was finden, damit du jetzt nicht wegstirbst. Ist das respektlos. Ich hab gesagt, es ist rot und ihr isst einfach nochmal. Eigentlich müsste ich grad ernten mit der Spitzhacke. Ich brauch was zu essen immer noch, ne? Ich bin gleich tot. Ja, ich brauch auch mal langsam was zu essen. Ich bin aber roh-rot. Und ich blinke gleich mit dem Essen. Ja, das ist schlecht, aber leider... Mein Leben geht schon runter. Leider hab ich... Ja, Digga, gleich quitt ich. Was? Ja, weil du kippst mir nix, Digga. Ich hab nix mehr. Ich guck jetzt Inventar, mach Inventar. Hier. Das Cap. Du hast grad irgendwas gejobbt. Oh, bist du das? Ja, jetzt bist du. Hallo? Hier, ich fütter dich mal. Oh, Daddy. All den Film ist da drin. Bekommst du schon? Nee. Und jetzt? Noch nicht. Ja, jetzt musst du aber schon bekommen. Ja, ein Pfeil nach oben. Ey, save drei. Nein. Nee, du lachst doch. Du wechselst. Ja, stream, ich guck. Das ist wirklich noch ein Pfeil. Digga, wie lange willst du mich füttern? Ja, das ist Hälfte. Ja, aber mach mal ein bisschen Überhälfte. Du hast noch mehr Essen anzwischen. So, ich hab die Hälfte gegeben. Digga, hör doch auf! Eine mehr. Okay, friendly, friendly. Ich geh auf. Friendly. Ich will hier wieder leben wegen dir. Friendly, friendly. Mann, Digga, du bist doch jetzt nicht... Du bist doch nicht jetzt kein Klatzkopf, oder? Direkt beim ersten Schlag hier. Down geht. Ich hab's jetzt erst gecheckt. Ja, ich weiß, dass du ein Spätzünder bist. Ich hab ne Flagge. Ja? Kannst du zerreißen. Geh raus, geh raus. Ich kill den für dich. Ja! Oh mein Gott! Bin tot, bin tot, bin tot. Wo bist du? Bin tot. Ich hab gegen den gekämpft, du Bastard. Ja, endlich hast du mal einen Zombie umgelegt, Alter. Ich schenk dir ne Bratpfanne. Oh ja, die werd ich jetzt über die Dächer hauen. So, komm mal her, mein Sohn. Wir kochen jetzt. Wir kochen jetzt. Mann, Digga. Ja, komm, schlag mich tot. Wenn du es unbedingt willst. Wenn du dann befriedigt bist. Ja, Digga, okay. Digga, also ganz ehrlich, was, was sieht die Scheiße jetzt? Digga. Du bist nicht tot, oder? Natürlich bin ich tot. Nee, ich bin rot, ich sterb jetzt aber auch gleich. Ja, weil du ein Schwanz bist. Okay. Digga, wieso muss man so übertreiben? Wenn mir ein bisschen Spaß macht. Digga, du hättest mich fast umgelegt, hätte ich nicht zurückgeschlagen. Du hättest mich safe umgelegt. Bruder, ich hab dich nicht einmal umgelegt, also wieso sollte ich dich umlegen? Ich kann dir nicht mehr trauen jetzt, weil du mich immer umlegst. Essen, ja, ja. Ich bin gleich tot. Ja, ich hab auch rotes Leben. Ja, bei dir geht's hoch, bei mir geht's runter. Das ist wieder der Unterschied. Geh weg von mir. Ja, okay, wenn du jetzt dein Ding durchziehen willst, mach ruhig. Geh weg. Ich hab Angst. Ich will mich jetzt killen lassen, dann ist das Ding vorbei hier. Ich will nicht, dass du mich killst. Ja, ja, hauptsache aber du mich, ne? Das hat dich schön befriedigt. Ich hab dich nur bewusst losgehauen. Oh. Schleuße. Ich weiß jetzt eh den Bisch. Warte. Alter. Ich greife einen Zombie an, bin tot. Ich kann nichts machen, Digga. Ich bin One-Shot. Klar, kannst du nichts machen. Nie kannst du was machen. Ich blute aus. Ich blute aus. Ich hab nichts. Hast du das da? Ich blute aus. Geh in die Hütte rein. Komm. Komm, schnell. 3, 2, 1. Digga, so schnell bin ich nicht mal. Oh mein Gott, was für ein Spaß. Hier bist du. Ja, warum kommst du denn nicht? Ich bin doch gekommen. Ich bin doch. Nein, bist du nicht. Du bist doch einfach gestanden. Guck in meinen Stream, Digga. Ich bin doch gekommen. Ja, ich kann nicht. Du bist tot. Digga, ich bin gekommen. Guck in meinen Scheiß. Das versickten Stream. Was lasst du so bei den Echtigen? Nein, du standest bei mir. Du standest. 2 Sekunden, 3 Sekunden standest du einfach. Warum bist du mad? Ich bin jung. Weil du wie ein Schwanz spielst. Du achtest nur auf dich. Dann mach ich es einfach auf die Art. Du achtest nur auf dich selber. Das finde ich ekelhaft. Ja, Digga, du brauchst jetzt gar nicht Gaslighten. Du hast mich am Anfang fast tot geprügelt. Dann hast du wieder drauf geprügelt. Und ich habe mich mal zurückgeschlagen. Digga, du bist so ein Wichser. Du brauchst jetzt gar nicht diese Schiene schieben. Ich schwör's dir, Alter. Du kleiner Banggatt. Wie sad er ist, Alter. Ein Pisser. Digga, er ist so mad, Junge. Er ist so salty. Ist das krank. Das reicht jetzt mit dir. So, ich geh. Wohin? Viel Spaß. Ja, warum kann ich das nicht aufheben? Ja, weil du dumm bist. Ich habe einen D-Sync gehabt. Ich wurde aus dem Spiel entfernt. Ich wurde einfach aus dem Spiel entfernt. Ey, Bruder, jetzt habe ich 5 FPS mitgelegen. Ach, Bruder, echt. Ja, anderer Server. Nein, lass doch auf den Server. Bruder, da kann ich ja gar nicht spielen. Ich hätte niemals gedacht, dass ich im Streamen... ... dass du im Streamen mad bist. Das ist klar nicht mad. Das ist auch doch. Auch doch. Ich geh jetzt auf den anderen Server. Ja, geh doch. Ach, ich mach jetzt mein eigenes Ding. Ja, machst du doch sowieso schon seit 3 Stunden. Ich eh viel besser. Machst doch sowieso schon seit 3 Stunden, Bastard. Ja, du bist ja überflüssig. Ja, komm, komm, ich lass mich für dich umbringen, weil du so ein Bastard bist. Ja, Bruder, super Server. Ich bin doch schon direkt am Verhungern. Hast du wirklich wieder super ausgesucht. Hä? Digga, dein Schwanz-Server kannst du dir in den Arsch schieben. Warum? Ja. Was ist denn los? Wie, was ist los? Ey, warum bist du denn fast tot? Es ist wieder übergreifend, Adi. Ich bin nicht mal reingekommen. Aber doch. Für den Menü. Ja, also ich bin tot. Ja, ist doch was Schönes. Ist doch voll einfach, ja. Hast du keine Waffen gehabt? War das nicht dein Alltag-Charakter vielleicht? Bitte lass es hier in Regen. Aber wieso warst du dann am Verhungern? Weil ich bin nicht am Verhungern. Ich hab neun Charakter. Vielen Dank.